Und der Haifisch, der hat Zähne und die trägt er im Gesicht. Und Mäckis, der hat ein Messer, doch das Messer sieht man nicht. Ach, sind es Haifischflossen, rot, wenn dieser Blut vergießt. Mäcki Messer hat nen Handschuh, drauf man keine Untat liest. An nem schönen blauen Sonntag liegt ein toter Mann am Strand. Und ein Mensch geht um die Ecke, den man Mäcki Messer nennt. Und Schmulmeier bleibt verschwunden und so mancher reiche Mann. Und sein Geld hat ein Mäcki Messer, dem man nichts beweisen kann. Jenny Taula ward gefunden mit nem Messer in der Brust. Und am Kai geht Mäcki Messer, der von allem nichts gewusst. Und das große Feuer in Soho, sieben Kinder und ein Greis. In der Enge Mäcki Messer, dem man nicht fragt und der nichts weiß. Und die Minder, der Gewitwe, deren Namen jeder weiß. Mäcki Messer, welches war dein Preis? Mäcki Messer wachte auf und war geschändet. Wieso hab ich bloß den Eindruck, dass sich seit damals so wenig geändert hat? Gerade weil Mäcki ja am Ende des Stückes sagt, dass er jetzt Bankier wird. Denn es sei reichlich lukrativer, eine Bank zu besitzen, als diese auszurauben.